أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Der Schlacht von Uhud werden nun einige weitere Ereignisse vorgetragen, durch welche die wundervollen Züge des Charakters des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam deutlich werden. Hazrat Jabir bin Abdullah berichtet, dass Abdullah bin Amr verschuldet war, als er starb. Ich bat den Propheten sallallahu alaihi wasallam um Unterstützung, dass er dessen Schuldnern erklären solle, dass sie seine Schulden etwas mindern sollten. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sprach dies an, doch sie minderten die Schulden nicht. Dann sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu mir: Gehe und lege jede einzelne Dattelart getrennt hin. Es gab unterschiedliche Dattelsorten und er solle jede getrennt stapeln. Lege die Ajwa-Dattel separat hin und die Isku bin Zaid-Dattel getrennt und dann teile es mir mit. Ich tat es so und teilte es dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam mit. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam kam und setzte sich zwischen die beiden Haufen. Dann sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam: Verzeihe diesen Leuten, und so verziehe ich den Leuten, bis ich ihnen ihr Recht vollkommen gab. Doch auch dann blieben einige meiner Datteln übrig. Es schien so, als hätten sie sich nicht verringert, die Anzahl der Datteln. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte für die Märtyrer von der Schlacht von Uhud gebetet: O Allah, gewähre den Hinterbliebenen der Märtyrer der Schlacht von Uhud gute Versorger. Dies erklärend sagte Hazrat Muslim Maud anhu folgendes: Es wurde über die alte und sehschwache Mutter von Hazrat Muaz berichtet. Dies wurde auch schon zuvor berichtet, die in Liebe zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam aus der Stadt Medina ging. Nach diesem Ereignis schreibt Hazrat Muslim Maud anhu: Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sein Zugtier anhielt und die alte Frau sah, kondolierte er sallallahu alaihi wasallam sie zu ihrem getöteten Sohn. Er sagte: Schau, also Hazrat Muslim Maud anhu sagt: Schaut, sieh dir diese Ereignisse an. Sehe, welch ein Mitgefühl der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte. Wer immer auch einen Schmerz erleidete, mit ihm solle Mitgefühl gezeigt werden. Dann sagte er zur alten Frau: Sei du auch glücklich und auch all die Schwestern, deren Verwandte in dieser Auseinandersetzung getötet wurden, teile ihnen die frohe Botschaft mit, dass all unsere Männer, die heute getötet wurden, im Paradies von Allah versammelt wurden. Alle beteten zu Allah: O Allah,
versorge unsere Hinterbliebenen. Danach betete der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam auch selbst, und zwar: O Allah, gewähre für die Hinterbliebenen der Märtyrer der Schlacht von Uhud gute Versorger. Daraus wird ersichtlich, wie der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam schon vor dem Eintritt in Medina den Hinterbliebenen sein Mitgefühl aussprach. Und obwohl der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam selbst verletzt war, sehr geliebte Verwandte des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam getötet wurden und sehr geliebte Gefährten getötet wurden, sprach er Schritt für Schritt, sprach er jeden Schritt jedem anderen sein gebührendes Mitgefühl aus. Er kümmerte sich überhaupt nicht um seinen eigenen Schmerz. Außer ihm, sallallahu alaihi wasallam, kann es keinen anderen geben, der nach so viel Schmerz, Leid und Schwierigkeiten sich so um das Mitgefühl der anderen kümmert. In so einem Zustand sind Menschen nicht einmal bereit, mit anderen Menschen zu sprechen, geschweige denn mit ihnen ihr Mitgefühl auszusprechen. Dann gibt es auch ein anderes Gebet des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, welches er für eine Witwe eines Märtyrers sprach. Das Gebet war: Ich bitte Allah, dass Allah einen besseren Versorger als deinen Mann für dir beschert. Dies erklärend schreibt Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu: Für den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam war die Schlacht von Uhud eine Schlacht der Geduldsprobe. Zuvor gab es noch nie einen Tötungsversuch auf ihn. In der Schlacht gab es nicht nur einen Tötungsversuch, nicht nur wurden einige Zähne gebrochen von ihm, er wurde nicht nur verletzt, sondern der Feind schliff die Körper der Leichen über den bewusstlosen Körper des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und den anderen Gefährten. Dies geschah zum ersten Mal im Leben des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Doch auch in dieser Schlacht sehen wir, wie der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam seine große Tapferkeit und seinen herausragenden Charakter zum Ausdruck brachte und mit den Leuten sein Mitgefühl aussprach. Durch die Ereignisse aus dieser Schlacht erfährt man, welch hohe Charaktereigenschaften er sallallahu alaihi wasallam hatte und welche beispiellosen Opfer die Gefährten erbrachten. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu sagt weiter: Ich spreche von dem Zeitpunkt, als er sallallahu alaihi wasallam nach Ende des Kriegs nach Medina zurückkehrte. Die Frauen Medinas, die erst nach der Nachricht vom Märtyrertod des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam enorm unruhig waren, hatten sich nun für seinen Empfang etwas außerhalb von Medina begeben. Unter ihnen befand sich auch eine Schwägerin von ihm, Zainab bint Jahash. 3 ihrer nächsten Verwandten wurden im Krieg zu Märtyrern. Ich möchte hier noch aufklären, dass dieses Ereignis hier in Anwarul Ulum steht. Entweder hat der Schreiber es so niedergeschrieben oder Hazrat Muslim Maud selbst hat es so erzählt. Beim Namen ist jedenfalls versehentlich ein Fehler unterlaufen. Hazrat Zainab bint Jahash war die reine Gemahlin des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Der Name der Schwägerin des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, der Schwester seiner Ehegattin, war Hazrat Hamna bint Jahash, die Ehefrau von Hazrat Musab bin Umair war. Wie dem auch sei, immer dort, wo dieser Fehler in Bezug auf den Namen vorkommt, werde ich es beim Vorlesen korrigieren. Also heißt es weiter, also Muslim Maud sagt: Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sie sah, sagte er: Bedauere deinen Toten. Das ist eine Redensart der arabischen Sprache, die bedeutet: Ich teile dir die Nachricht mit, dass dein Nahestehender gestorben ist. Dann sagte Hamna, was war nochmal gleich der richtige Name? Hamna. Hamna bint Jahash sagte: O Gesandter Allah sallallahu alaihi wasallam, welchen Toten soll ich bedauern? Er sagte: Dein Onkel Hamza ist gefallen. Nachdem sie dies hörte, sagte Hazrat Zainab bzw. Hamna: Wahrlich, Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Möge Allah seine Ränge erhöhen. Welch schönen Tod ist er gestorben. Danach sagte er, sallallahu alaihi wasallam: Bedauere nun einen weiteren Toten von dir. Hamna fragte: Gesandter Allah, sallallahu alaihi wasallam, wen? Er antwortete: Dein Bruder Abdullah bin Jahash ist auch gefallen. Hamna sagte wieder: Wahrlich, Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim.
aller Preis gebührt Allah. Er ist für wahr einen sehr schönen Tod gestorben, also ihr Bruder. Dann sagte er sallallahu alaihi wasallam erneut, Hamna, bedauere einen weiteren Toten. Sie fragte, Gesandter Allah sallallahu alaihi wasallam, wen? Er sagte, dein Ehemann ist auch gefallen. Als sie dies hörte, flossen Tränen aus Hamnas Augen und sie sagte, ach, wie bedauerlich. Als er dies sah, sagte der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam, schaut, wie tief die Beziehung der Frau zu ihrem Ehemann ist. Als sich Zainab bzw. Hamna die Nachricht über den Tod ihres Onkels gab, erwiderte sie, wahrlich Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Als ich ihr die Nachricht über den Tod ihres Bruders gab, sagte sie dennoch, wahrlich Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Aber als ich ihr das Martyrium ihres Ehemanns mitteilte, stieß sie einen Seufzer aus und sagte, ach, wie bedauerlich. Und sie konnte ihre Tränen nicht stoppen und war nervös. Dann sagte er, eine Frau vergisst in einer solchen Zeit ihre liebsten Blutsverwandten, aber ihr liebender Ehemann bleibt ihr in Erinnerung. Danach fragte er Hamna, als du von der Nachricht des Todes deines Ehemanns gehört hast, warum hattest du ach, wie bedauerlich gesagt? Hazrat Hamna sagte daraufhin, O Gesandter Allahs, mir fiel sein Sohn ein. Wer wird ihn nun betreuen? Er sagte, ich bete zu Allah, dass Allah ihnen einen noch besseren Vormund als deinen Ehemann hervorbringt, als deinen verstorbenen Ehemann hervorbringt. So war die Folge dieses Gebets, dass Hazrat Hamna mit Hazrat Talha verheiratet wurde. Sie hatten einen gemeinsamen Sohn namens Muhammad bin Talha, doch in den Geschichtserzählungen kommt vor, dass Talha mit seinem Sohn nicht so liebevoll und fürsorglich umging wie mit den früheren Kindern von Hamna. Und die Leute sagten, dass es keinen gibt, der die Kinder von jemand anderem mit so viel Liebe aufzieht als Talha. Das war das Ergebnis des Bittgebets des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gewesen. Dann hat Hazrat Muslim Maud das gleiche Ereignis auch auf folgende Weise geschildert. Als er sallallahu alaihi wasallam Hamna bint Jahash sein Mitleid aussprach und dann sagte, schaut, wie tief die Beziehung der Frau zu ihrem Ehemann ist, da bezweckte er damit, dass Männer mit den Frauen einen schönen Umfang pflegen sollten. Also das ist eine allgemeine Lektion für die Männer, dass sie mit den Frauen einen schönen Umfang pflegen sollten und sie nicht bei Kleinigkeiten anfangen sollen zu schlagen. Solche Männer halten es einfach als Ausrede vor, dass es ihnen erlaubt sein würde, sie zu schlagen. Heutzutage passiert sowas auch. Nein, im Gegenteil, man sollte mit ihnen einen schönen Umgang pflegen. Er sagte weiter, wenn die Frauen von ihren Angehörigen und Verwandten getrennt werden, um mit ihnen zu leben, also mit ihren Ehemännern, erfordert die Fairness, dass ihnen Respekt gezollt wird und nicht bei jeder Sache mit ihnen Streit und Fäden gesucht werden. Durch diese Aussage vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam konnte einerseits Hazrat Hamna aufgemuntert werden und andererseits hat er sallallahu alaihi wasallam zum guten Umgang mit Frauen gemahnt. In jeder Sache gibt es etwas zu lernen. Wenn man aufmerksam zuhört und darüber reflektiert, erfährt man, dass die Aussage des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam nicht nur für die eine Person galt, sondern ein Appell für die Allgemeinheit war. Hazrat Muslim Maud schreibt weiter darüber, wie der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam die Gefühle und Emotionen der Menschen mitfühlte. Er sagt, als er sallallahu alaihi wasallam in Medina eintrat, war er aufgrund seiner Verletzungen geschwächt. Aus dem Grund haben die Gefährten ihn sallallahu alaihi wasallam von seinem Reittier heruntergetragen. Es war Zeit für das Maghrib-Gebet. Er sallallahu alaihi wasallam hat das Maghrib-Gebet verrichtet und ist danach nach Hause zurückgekehrt. Die Frauen Medinas, deren Familienmitglieder den Märtyrertod erfahren hatten die Nachricht dazu bereits erhalten und fingen an zu weinen. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam das Weinen hörte, fühlte er sallallahu alaihi wasallam den Schmerz der Muslime und seine Augen wurden feucht. Daraufhin sagte er sallallahu alaihi wasallam,
Lakinna Hamzata fala barakiya lahu. Doch unser Onkel und Milchbruder Hamza wurde auch gemartert, getötet. Doch für ihn gibt es niemand, der wehklagt. Die Gefährten hörten dies und waren stets sehnsüchtig, die Wünsche des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu erfüllen. Sie wollten nicht, dass auch nur der kleinste Wunsch oder die kleinste Gemütsbewegung von ihm sallallahu alaihi wasallam unerfüllt bleibt. Sie rannten zu ihren Häusern und sagten zu ihren Frauen: Hört nun auf hört nun auf, für eure Geliebten zu weinen und wehklagt vor dem Haus des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam für Hamza. Währenddessen hatte sich der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ausgeruht, da er erschöpft zurückkam. Hazrat Bilal hatte das Asan, den Gebetsruf für das Isha-Gebet ausgerufen, doch hatte er den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam nicht geweckt und schlafen lassen, mit dem Gedanken, dass er sallallahu alaihi wasallam erschöpft angekommen ist. Als ein Drittel der Nacht verging, weckte er ihn sallallahu alaihi wasallam für das Gebet schließlich. Als er sallallahu alaihi wasallam aufwachte, wehklagten die Frauen vor seinem Haus immer noch für Hazrat Hamza. Er sallallahu alaihi wasallam fragte: Was ist hier los? Ihm wurde gesagt: O Gesandter Allah sallallahu alaihi wasallam, die Frauen Medinas weinen zum Tode von Hazrat Hamza. Er sagte: Möge Allah, der Allmächtige, den Frauen Medinas Erbarmen schenken. Sie haben mir gegenüber Mitgefühl gezeigt. Er sagte weiter: Ich wusste bereits, dass die Ansar mich sehr lieben. Gleich danach sagte er sallallahu alaihi wasallam: Wehklagen auf solch eine Art und Weise ist vor Allah, dem Allmächtigen, unerwünscht. Die Gefährten sagten daraufhin: O Gesandter Allah sallallahu alaihi wasallam, das ist die Tradition unseres Volkes. Wenn wir auf diese Art und Weise nicht trauern, können sich unsere Emotionen nicht abkühlen. Er sallallahu alaihi wasallam sagte: Ich verbiete das Weinen nicht. Jedoch soll den Frauen gesagt werden, dass sie sich selbst nicht ohrfeigen sollen und sich selbst nicht schlagen sollen und ihr nicht die Haare raufen und nicht die Haare raufen sollen. In ihrer Wehklage hatten sie sich selbst geschlagen. Das war damals Brauch sozusagen. Sie sollen ihre Haare nicht raufen, sich nicht selbst ohrfeigen, schlagen und nicht ihre Kleider nicht ihre Kleider aufreißen. Wenn sie aber aufgrund ihrer Emotionen weinen müssen, so wie man aufgrund der traurigen Gefühlslage weinen muss, auf natürliche Art und Weise, dann sollen sie zweifelsohne weinen. Durch diese Sache wird der moralische Zustand von ihm sallallahu alaihi wasallam deutlich. Trotz dessen, dass er selbst verwundet und voller Schmerz war, hegte er äußeren Respekt für die Gefühle der anderen. Des Weiteren hat er, Radiallahu anhu, Hazrat Muslim Maud, diese Begebenheit aus folgender Sicht berichtet. Als er sallallahu alaihi wasallam sah, dass die Frauen Medinas für ihre Verstorbenen Wehklagen zeigten, hat er mit dem Gedanken, dass die Muhajirin, das heißt die Auswanderer aus Mekka nach Medina, und die Verwandten von Hazrat Hamza nicht denken sollen, dass sie hier niemanden haben, und sagte dann aus Mitgefühl: Heute gibt es niemanden, der für Hamza weint. Als die Frauen Medinas für Hazrat Hamza mit der Wehklage anfingen, hat er dies dann schließlich verboten und gesagt: Auf diese Art und Weise zu trauern ist nicht erlaubt. Dadurch wird ersichtlich, dass, wenn er in Wirklichkeit den Gedanken hegte, dass für Hazrat Hamza wehgeklagt werden sollte, hätte er sie niemals davon abgehalten. Als er sallallahu alaihi wasallam seine Enttäuschung dafür zum Ausdruck brachte, dass niemand um den Tod von Hazrat Hamza trauerte, war die Motivation allein Aufmunterung der Menschen. Als er sallallahu alaihi wasallam die Weinenden aufhielt, war auch die Motivation allein die Aufmunterung. Denn er sallallahu alaihi wasallam hatte die Frauen vom Weinen abgehalten, doch zugleich gesagt, dass diese Frauen mir ihr Mitgefühl gezeigt haben und dazu gesagt: Ich wusste bereits, dass die Ansar mich sehr lieben. Der Zweck dieser Aussage war, dass sie es sich nicht zu Herzen nehmen, als sie vom Weinen abgehalten worden sind. Er hatte sie abgehalten, also vom Wehklagen. Er hatte sie abgehalten und zugleich sich auch bei ihnen bedankt. Welch ein großartiger Umgang, die er sallallahu alaihi wasallam in einem solch sensiblen Moment gepflegt hatte, obwohl zu einer Zeit, wo die liebsten und engen Verwandten von ihm getötet worden sind. Jemand dabei selbst auch noch verletzt ist, also er, und zeitnah von einer Gefahr ausgegangen wird, kann niemand solch ein Exempel an den Tag legen, wie er sallallahu alaihi wasallam es tat. In den Geschichtsbüchern sind die Erzählungen der Gefährten, deren Schwerter die Schlacht der Uhud gerecht wurden, wie folgt vorzufinden. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam in seinem Haus eintrat, gab er seiner Tochter Fatima sein Schwert und sagte:
O meine geliebte Tochter, wasch das Blut von diesem Schwert ab. Bei Allah, heute ist dieses Schwert sich gerecht geworden. Dann sagte Hazrat Ali, radiallahu anhu, während er Hazrat Fatma sein eigenes Schwert in die Hand drückte, wische auch das Blut, das auf diesem Schwert haftet. Zu dieser Gelegenheit waren seine Worte dieselben, die der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam geäußert hatte, nämlich, bei Allah, dieses Schwert hat heute Höchstleistung gezeigt. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam das hörte, sagte er, wenn du heute im Kampf hervorragende Leistung gezeigt hast, dann haben auch Sahel bin Ibn Hunayf und Abu Dajana auch großen Mut gezeigt und Tapferkeit an den Tag gelegt. Eine Überlieferung besagt, dass der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam sagte, wenn du im Schwertkampf Höchstleistung gezeigt hast, dann haben auch Sahel bin Hunayf, Abu Dajana, Asim bin Sabit und Haris ibn Sima auch großen heldenhafte Taten gezeigt. Hazrat Muslim Maud anhu berichtet, dass es in den Geschichtsbüchern steht, dass Hazrat Ali nach der Rückkehr von Uhud zu Hazrat Fatma kam und ihr sein Schwert gab und sagte, wasche es, heute hat dieses Schwert Großes geleistet. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hörte diese Worte von Hazrat Ali. Er sagte, Ali, dein Schwert hat dies nicht allein getan. Du hast viele Brüder, deren Schwerter ebenfalls Glanzleistungen gezeigt haben. Er nannte 6 oder 7 Gefährte und sagte, ihre Schwerter waren nicht weniger stark als deins. Kurzum, er akzeptierte es nicht, er konnte es nicht gutheißen, dass sein Schwiegersohn etwas sagen würde, das die Herzen der anderen Gefährten verletzen könnte. Dies zeigt, dass er auch auf die kleinsten Dinge achtete, obwohl die Schlacht von Uhud ein Ereignis von großer Tragweite war, sodass die Menschen stark bekümmert waren, dass der Feind mutiger werden würde und was als nächstes passieren würde. Und in solchen Zeiten achtet der Mensch nicht auf die kleinen Dinge. Aber der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zeigte mit jedem Mitgefühl und schenkte jedem Einzelnen Trost. Die Ereignisse der Schlacht von Uhud enden hier. Ich möchte nun eine weitere Militäroperation erwähnen, die Ghazwa Hamra ul-Asad genannt wird und im Monat Schawwal im 3. Jahr nach der Auswanderung stattfand. Diese Schlacht war eigentlich ein Teil bzw. die Fortsetzung oder der Abschluss der Schlacht von Uhud. Basierend auf den Ergebnissen, die aus der Schlacht von Hamra al-Asad resultierten, wird die Schlacht von Uhud im wahrsten Sinne als Sieg für die Muslime gezählt. Hamra al-Asad ist eine Ortschaft und liegt auf dem Weg von Medina nach Sul Hulayfa, auf der linken Seite etwa 8 Meilen von Medina entfernt. Die Ursache für die Ghazwa Hamra al-Asad wird wie folgt beschrieben. Nach dem Ende der Schlacht von Uhud kehrte der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam während der Abenddämmerung nach Medina zurück und betete trotz schwerer Verletzungen das Maghrib-Gebet in der Moschee, indem er von Gefährten dorthin getragen wurde. Ebenso verrichtete er auch das Isha-Gebet in der Moschee. Nach dem Isha-Gebet kehrte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zwar in sein Haus zurück, aber es lässt sich erkennen, dass er die ganze Nacht wach blieb, da er befürchtete, dass Abu Sufyan einen Angriff auf Medina mit seinem Heer planen könnte, mit seiner Armee. Deshalb herrschte eine gewisse Unruhe in Medina. Das Haus des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam wurde auch ununterbrochen bewacht. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ließ sich auch darüber informieren, was die Absichten von Abu Sufyan waren, ob er einen Angriff auf Medina plane. Zwar hieß es zuerst, Abu Sufyan ziehe mit seinem Heer schnell Richtung Mekka, aber der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam blieb in Bezug auf ihn dennoch wachsam. Schließlich bestätigten sich die Bedenken des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und bevor die Nacht endete, wurde ihm mitgeteilt, dass Abu Sufyan bereitstand, mit seinem Heer nach Medina zu kommen, um Medina anzugreifen. Es geschah Folgendes: Als die Götzendiener von der Schlacht von Uhud zurückkehrten, trafen sie auf dem Rückweg auf verschiedene Leute. Als ihnen die Nachricht von der Schlacht erreichte, begannen sie zu tadeln. Weder habt ihr Muhammad sallallahu alaihi wasallam getötet, noch muslimische Frauen gefangen genommen und ihr habt keine Kriegsbeute mitgebracht. Von welchem Sieg sprecht ihr also? Während sie diese Vorwürfe hörten, erreichte dieses Heer einen Ort namens Rawha.
der etwa 74 Kilometer von Medina entfernt liegt oder laut einigen etwa 55 Kilometer entfernt. Eine Diskussion begann unter ihnen. Es stimmt, dass wir weder Gefangene noch Kriegsbeute ergattert haben. Deshalb war es ein sehr schlechter Zug. Wir sollten umkehren und einen Angriff auf Medina unternehmen. Jedoch riet ihnen ein anderer Anführer, Safwan ibn Umayya, der sich auch in diesem Heer befand, dagegen und sagte, das sollten wir auf keinen Fall tun. Jetzt über einen Angriff auf Medina nachzudenken, wäre sehr schlecht, denn wir würden eine schlimme Niederlage erleiden. Aber Abu Sufyan und die Mehrheit seiner Verbündeten entschieden sich dafür, einen Angriff auf Medina zu unternehmen, da sie sonst nicht wüssten, mit welchem Gesicht sie nach Mekka zurückkehren sollen. Im Heer von Abu Sufyan wurde sich beratschlagt, als Hazrat Bilal den Asan zum Fajr-Gebet ausrief und sich draußen hinsetzte und auf den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam wartete. Währenddessen kam Hazrat Abdullah bin Amr bin Auf Mazani den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam aufsuchend. Als er sallallahu alaihi wasallam aus dem Haus herauskam, informierte er den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, dass, als er von seinen Familienangehörigen zurückkam, sie an der Karawane von Abu Sufyan vorbeigingen. Diese hörten Abu Sufyan und seine Verbündeten sagen, ihr habt nichts getan, ihr habt ihnen keinen Schaden zufügen können. Also den Muslimen kein Leid und Schmerz zugefügt, kein Schaden. Dann habt ihr sie freigelassen, gehen lassen und nicht vernichtet. Die Ungläubigen sagten, dass es unter den Muslimen noch mehrere starke Persönlichkeiten gibt, welche sich für eure Bekämpfung zusammenfinden werden. Daher kehrt zurück, damit wir die übrig gebliebenen, vollständig ausrotten können. Safwan bin Umayya versuchte sie davon abzuhalten und sagte, O mein Volk, tut dies nicht, denn diese haben bereits eine Schlacht hinter sich und ich habe die Befürchtung, dass jene, die nicht am Krieg teilnahmen, sich jetzt auch ihnen anschließen werden gegen euch. Kehrt daher zurück, denn der Sieg ist bereits eurer. Ich befürchte, dass wenn ihr zurückgeht, ihr eine Niederlage erleiden werdet. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sich all das anhörte, sagte er, Safwan ist zwar nicht so klug, aber diese Äußerung war sehr bedacht von ihm und sehr klug, also Abu Sufyan davon abzuhalten, Medina anzugreifen. Aber gleichzeitig sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam mit voller Entschlossenheit und quasi mit einer Gewalt, ich schwöre bei demjenigen, in dessen Händen mein Leben liegt, dass wenn sie Medina angreifen, solche Steine für sie gekennzeichnet bereit liegen, markiert sind, dass wenn diese auf sie niederhageln, keine Spur mehr von ihnen übrig bleiben wird, von den Ungläubigen. Hiernach folgt die genaue Erklärung oder die detaillierte Schilderung, welche ich inshallah in Zukunft weiter ausführen werde. Der zweite Punkt, auf den ich immer wieder aufmerksam mache, ist das Dua. Behalten Sie die Gebete bei. So wie ich gedacht und auch befürchtet habe, wurde der Iran direkt von Israel angegriffen. Hierdurch wird sich die Situation weiter verschlechtern. Möge Allah den Machthabern dieser Welt Vernunft geben, welche sie ihnen Verstand geben, die probieren, den Weltkrieg weiter zu entfachen. Und möge Allah auch der muslimischen Umma Vernunft schenken und ihnen ermöglichen, als eine Einheit gegen ihren Gegner antreten zu können und die richtige Strategie auch zu adaptieren in diesem Zuge. Jetzt werde ich über zwei Verstorbene berichten. Der erste ist Maulana Ghulam Ahmed Nasim Sahib. Dieser war Murabbi Silsila. Er war Lehrer an der Jamia Ahmadiyya Rabwa. Heutzutage oder in diesen Tagen lebte er in den USA. In den vergangenen Tagen verstarb er im Alter von 93 Jahren. Wahrlich Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Sein Vater hieß Salam Muhammad Sahib. Als er die Sonnen- und Mondfinsternis sah, begann er die Suche nach dem Mahdi. Einige Jahre vergingen und im Jahre 1901 legte er das Bad ab. Aufgrund der großen Entfernung konnte er nicht nach Guardian reisen.
Mir Salam Muhammad Sahib war durch die Gnade Allahs ein Musi und aufgrund der Zugehörigkeit zur Jamaat musste er auch viele Anfeindungen ertragen. In seinem Dorf war seine Familie die einzige Ahmadi-Familie. Mir Ghulam Ahmed Nasim Sahib hat während seines Studiums im Jahr 1947 einen Brief mit dem Antrag auf Waqf, also das gesamte Leben der Gemeinde widmen, verschreiben, an die Zentrale geschickt. Die positive Antwort bekam er auch und dann bekam er die Anweisung, dass er sein Studium erstmal fortsetzen solle. Im Jahre 1948 in der Madrasa Ahmadiyya Ahmednagar begann er sein Studium nach der Teilung Hindustans. Im Jahre 1954 schloss er das Studium mit dem Maulvi Fazil-Titel ab und erlangte hiernach durch die Jamia seinen Shahid-Titel. Das Shahid-Zeugnis. Im Jahre 1957 begann er mit seinem Dienst. Im Jahr 1960 kam er in Sierra Leone an. Neben der Tätigkeit als Missionar arbeitete er auch als Schuldirektor in einer Ahmadiyya-Schule. Nachdem er nach Pakistan zurückkehrte, wurde er als Lehrer in der Jamia Ahmadiyya Rabwa zu einem Lehrer in der Jamia Ahmadiyya Rabwa bestimmt. Hier diente er als Unterstützer auch in der Bibliothek der Jamia. Wenn ein Lehrer abwesend war, vertrat er diesen. In dieser Zeit absolvierte er seinen Master in Arabisch. Im Jahr 1966 wurde er nach Ghana beordert, wo er 4 Jahre und 3 Monate verbrachte. Im Jahr 1970 kam er wieder zurück. Von 1970 bis 1975 unterrichtete er an der Jamia Ahmadiyya speziell die ausländischen Studenten. Von 1975 bis 1979 war er für 4 Jahre als Muballigh, als Missionar in Sambia tätig. Dann lehrte er auch als Dozent für das Fach Geschichte an der Jamia. Über ihn wird berichtet in seinen Ereignissen, dass er in Ghana, in Sierra Leone lange Zeit diente, mehrere Jahre. Der 4. Kalif, Rahimahullah Ta'ala, hat auch in dieser Zeit seine Abwesenheit, also in seiner Zeit im Ausland, wo er 11 Jahre in diesen afrikanischen Ländern verbrachte, das Opfer, was seine Frau und seine Tochter währenddessen leisteten, das hat auch der 4. Kalif einmal in einer Khutbah erwähnt, in einer Ansprache. Ihre Töchter sind gebildet und sie dienen auch für die Jamaat, erweisen verschiedene Dienste. Eine Tochter zum Beispiel auch in Afrika für mehrere Jahre. Er hat auch einige akademische Leistungen erbracht. Er hat Bücher verfasst und eine Biografie. Jemand schreibt über ihn, dass er mit Bescheidenheit und Bodenständigkeit seine Schüler unterrichtete. Als ich einmal auf Tour ging, auf eine Reise, sah ich, dass er mehrere Gemeinden etabliert hatte und sie auch gut erzogen hatte. Lake Mushtaq Sahib Murabbi Silsila schreibt über ihn: Maulana Mir Ghulam Ahmad Nasim Sahib hat während seines Aufenthalts in Afrika das Land, in dem ich stationiert bin, 3-mal besucht und er hat die Jamaat von neuem aktiviert. Es gab einige Ahmadis, die den Kontakt zu der Jamaat abgebrochen hatten, beziehungsweise wo der Kontakt verloren gegangen war, die auch zur Zentrale keinen Kontakt mehr hatten. Und unter solchen Umständen kam Maulana Sahib in dieses Land und hat verschiedene Programme durchgeführt, veranstalten lassen, um dann eben diese Gemeindemitglieder wieder mit der Jamaat zu verbinden. Verschiedene Versammlungen veranstaltet, wo er auch die Vorwürfe und Anschuldigungen eines Ahmadiyya-Gelehrten, eines gegnerischen Gelehrten erwiderte und widerlegte.
die Imame der Lahori Jamaat und einer sunnitischen Jamaat-Gemeinde hatte er herausgefordert über die Wahrhaftigkeit des verheißten Messias a.s. Bei einer Gelegenheit kam es dazu, dass Unruhestifter, dass Ahmadiyya-Gegner einen Angriff auf sein Haus verübt hatten. Sie haben auch die Jamaat-Mitglieder dann zu diesem Zeitpunkt angegriffen und verletzt, mit Stöcken geschlagen. Maulana Sahib, der sich im Haus befand, sagte, lasst mich raus, damit wir zusammen gegen sie antreten können und auch ich sie aufhalten kann. Wie dem auch sei, nach diesem Ereignis, nach diesem Vorkommnis, hat er die Polizei noch stärker involviert und kontaktiert, um der Jamaat die nötige Sicherheit auch für die Jamaat zu gewährleisten und die Sicherheitsmaßnahmen zu erhöhen, Vorkehrungen zu erhöhen. Möge Allah Ta'ala die Ränge des Verstorbenen erhöhen und auch unter seinen Nachkommen diese Tugenden aufrechterhalten. Als nächstes wird Dr. Ehsanullah Zafar Sahib aus Amerika gedacht. Er ist in den letzten Tagen im Alter von 81 Jahren gestorben. Er war durch Allahs Huld Musi. Eine lange Zeit diente er als Naib Amir Amerika und auch als Amir Jamaat Amerika bis 2016. Er besaß viele hervorragende Eigenschaften, schöne Eigenschaften, er hinterlässt 2 Töchter. Seine Frau starb vor einigen Jahren in einem Unfall und auch der Vater und auch der Bruder, auch der Sohn. Und auch damals hat er sehr viel Geduld gezeigt und hat sich nie darüber beklagt. Seine Tochter Dr. Hanna Mariam sagt, mein Vater war ein sehr frommer und religiöser Mensch. Neben der regelmäßigen Verrichtung des Gebets, der Rezitation des Heiligen Koran und der Entrichtung seiner Spenden war er stets damit beschäftigt, seine Bindung zu Gott, dem Allmächtigen, zu verstärken. Mehrmals am Tag, in Versammlungen oder in Einsamkeit, hob er seine Hände und betete. Er dachte nie darüber nach, was andere denken würden. Trotz der Schwierigkeiten des Lebens lehrte er seinen Kindern immer, dass man Gott, dem Allmächtigen, in jedem Zustand dankbar sein sollte. Sie schreibt, mein Vater war dem Khilafat gegenüber sehr loyal und hatte sehr viel Leidenschaft für das Khilafat. Sein religiöses, geschichtliches und politisches Wissen war sehr groß. Auch beim letzten Mal an dem Tag, als er ins Krankenhaus ging, las er die Zeitung durch, hörte sich also des Kalifen, Ansprache an und schaute sich geschichtliche Interviews an, also Interviews über die Geschichte. Mich wies er ebenfalls an, mir diese anzuschauen. Er gab seinem eigenen Wissen und seiner Meinung nie Vorzug vor dem Wissen und der Meinung anderer. Stattdessen hörte er sich alles in Ruhe an, dachte darüber nach und wägte alles ab. Er hatte ein tiefgründiges Wissen über den Heiligen Koran und dessen Übersetzung. Sie sagt, er erklärte uns neben den Bedeutungen der Wörter des Heiligen Koran auch, welche Auswirkungen diese Lehren auf unser Leben haben. In seinem privaten Leben ist auch seine Liebe zum heiligen Propheten ﷺ zu sehen. Außerdem war er Allah, dem Allmächtigen, dankbar. Sie sagt, eines Tages, während des Essens, begann er zu beten. Er erzählte uns, dass der heilige Prophet ﷺ und seine Gefährten radiallahu anhu manchmal so wenig zu essen hatten, dass sie Datteln und in Essig getunktes Brot aßen. Er sagte, dass wir so viel haben und uns trotzdem noch mehr wünschen. Wir sollten dankbar sein. Er hatte einen großen Elan dafür, Hilfsbedürftigen zu helfen. 1967 hatte er die Möglichkeit, nach Mekka zu reisen. Unterwegs fiel sein Blick auf einen Mann, der zwar nichts von seinem Munde sagte, doch seine Augen erzählten von seinem Hunger und seiner Hilflosigkeit. Sie sagt, mein Vater gab ihm etwas Geld
das er bei sich hatte. Der Mann bedankte sich mit seinen Augen, mit seinem Blick und ging zu einem Essensstand. Sie sagt, vor einigen Jahren kaufte er 3 türkische Teppiche und brachte sie heim. Diese sehend sagte meine Mutter, Sie haben diese zu teuer gekauft. Außerdem haben wir sie gar nicht benötigt. Also Sie haben die für einen viel zu teuren Preis gekauft. Außerdem haben wir sie gar nicht benötigt. Er sagte, die Frau, die sie mir verkauft hat, ihre einzige Einnahmequelle war dies. Ihre Motivation sehend, wollte ich ihr helfen. Er schaute immer auf die positiven Eigenschaften anderer und nicht auf ihre Mängel. Auch seinen Kindern sagte er stets, dass man vor Schwierigkeiten nicht in Panik geraten sollte. Man sollte immer Gott, den Allmächtigen, um alles bitten. Und das, was Gott einem gewährt, damit sollte man zufrieden sein. Sie sagt, das war sein Rat für uns alle und er riet uns immer wieder dazu. Herr Dr. Nassim Rahmatullah Sahib schreibt über ihn, ich arbeite seit 1989 mit Herrn Dr. Ehsanullah Zafar Sahib. Er war ein äußerst frommer und gottesfürchtiger Mensch. Er hatte eine tiefe Bindung zur Khilafat und liebte sie hingebungsvoll. Herr Dr. Mubashir Mumtaz Sahib aus Amerika schreibt, er gab den Amla-Mitgliedern in einem sehr sanften Ton Anweisungen. Wenn er einem Vorschlag nicht zustimmte, erklärte er mit Argumenten die Ablehnung. Es war nicht so, dass er seinen Befehl aufzwang. Selbst wenn er etwas Ernstes besprach, war sein Ton nie streng. Alles, was er erklärte, ging in die Tiefen des Herzens ein. Herr Mirza Ehsan schreibt, meine Wenigkeit hatte die Möglichkeit, mit Herrn Ehsanullah Zafar Sahib eine lange Zeit zu arbeiten. Als Amir habe ich gesehen, wie er den Mitgliedern, also als er Amir war, wie er den Mitgliedern der Jamaat half, eine starke Bindung zum Khilafat und Jamaat aufzubauen. Er hatte ein simples Gemüt, war ein einfühlsamer, nach Versöhnung trachtender, für die Armen mitfühlender, ein von Heuchelei, Künstlichkeit, Geiz und Gier freier Mensch. Er öffnete seine Schätze für die Jamaat und die Armen. Er war immer im Studieren der Exegese des Heiligen Koran und der Bücher des verheißten Messias al-Islam vertieft. Er war gänzlich frei von Arroganz, Prahlerei und Selbstgefälligkeit und war durch die kleinste Unzufriedenheit des Kalifen der Zeit sehr besorgt. Diese Erfahrung habe ich auch selbst gemacht. Wann immer etwas solches geschah, worüber ich ihm schrieb, also etwas geschah, über das ich ihm dann schrieb, dass das so in der Art oder in der Form sozusagen nicht in Ordnung war, äußerte er seine Besorgnis aus, entschuldigte sich umgehend und versuchte den Zustand dementsprechend anzupassen. Er schreibt weiter, er hatte ein großes Bücherinteresse. In seiner persönlichen Bibliothek befinden sich solche seltene Bücher, dass man staunt. Er hat eine große Liebe zum Heiligen Koran. In jeder Versammlung und Zusammenkunft sann er über die Verse des Heiligen Koran nach. Seine Zusammenkünfte waren offen und zog jeden mit ihrer Liebe an. Als Amir hatte er für sich keine Kommunikationsprotokolle festgelegt. Er war ein sehr einfacher Mensch. Herr Zahir Bajwa Sahib schreibt, ein Freund erzählte mir, dass Dr. Ehsanullah Sahib leise in die Moschee kam und wenn niemand dort war, reinigte er die Moschee und die Toiletten. Wenn man ihn nach dem Grund fragte, sagte er, auf diese Weise finde ich die Möglichkeit, meine Seele zu reinigen. Er hatte viel Demut. Weiter schreibt er, die Liebe des Herrn Doktors zu Gott, sein Begreifen, sein Verständnis für den Rang des heiligen Propheten sallam, seine Liebe zum verheißten Messias sallam, und Bindung zu den Khalifen war beispielhaft. Seine Liebe zum heiligen Koran kann nicht in Worte gefasst werden. Er schreibt, wann immer wir zusammen im Auto saßen, lief eine CD des heiligen Koran und bei ihm zu Hause lief immer MTA. Wann immer er nach Betur Rahman kam, schaltete er immer MTA oder die Rezitation des heiligen Koran ein. Bei ihm zu Hause liegen überall Ausgaben des Heiligen Koran und seine Exemplare des Heiligen Koran und seine Exegesen. Und in fast jedem Raum und Schrank befinden sich reichlich Bücher. Sie befanden sich nicht nur dort, sondern er studierte sie auch regelmäßig. Es war der Wunsch der Mutter des Herrn Doktors, dass er, als er noch in Rabwa studierte, täglich Hazrat Mirza Bashir Ahmed und auch Hazrat Maulana Ghulam Rajiki Sahib traf, sie um Gebete bitten sollte. Herr Doktor sagte, ich bemühte mich, dies so oft es ging zu tun und an meinem Erfolg im Wissensbereich und in der meiner Erziehung, haben diese 2 weisen Älteren einen großen Anteil. Er liebte jeden, doch die besondere Liebe, die ich in seinen Augen für arme Ahmadis sah, ist nicht in Worte zu fassen. Er konnte sich niemals etwas Schlechtes für jemand anderes wünschen. Doch für die wohlhabenden Ahmadis, die keine finanziellen Opfer für die Jamaat zeigten,
Für sie hatte Herr Dr. Sahib eine gewisse Unzufriedenheit und Unruhe im Herzen, die er ab und zu auch zum Ausdruck brachte. Er wünschte sich sehr, dass jeder Ahmadi den Rang des verheißten Messias al-Islam begreife. Sein Wunsch war es, dass wir die Botschaft des verheißten Messias al-Islam verstehen, sie uns zu eigen machen und verbreiten. Dafür suchte er auch immer wieder nach neuen Wegen. Auch mir schrieb er ab und zu darüber. Er schenkte auch dem Moscheebau große Aufmerksamkeit. In seiner Amtszeit wurden viele Moscheen gebaut. Er hatte festes Vertrauen in Gebete. Einmal sagte jemand in einem Amla-Meeting etwas, wodurch man einen Mangel im Vertrauen an der Erhabenheit des Gebets feststellte. Er schreibt, ich sah ihn nie zuvor so zornig in der Amla, wie ich ihn zu diesem Anlass erlebte. Er verbrachte ein äußerst simples Leben. Wenn er eine Leidenschaft hatte, dann war es das Bauen von Moscheen. Er hörte immer auf alle, aber wenn ihm jemand vorschlug, keine Moschee zu bauen oder den Bau einer Moschee zu unterlassen, nahm er das sehr übel. Solange er gesund war, putzte er jeden Donnerstag die gesamte Moschee Baitul Nisr in Willingboro ganz alleine. Allah, der Gnädige, hat ihm immer die eifrige und motivierende Teilnahme an finanziellen Opfern ermöglicht. Herr Mirza Maghfur Sahib, der zurzeit als Amir der Jamaat in Amerika dient, sagt, Allah der Allmächtige hat Herrn Dr. Ehsanullah die Möglichkeit gewährt, eine lange Zeit zunächst als Naib Amir und dann als Amir der Jamaat Ahmadiyya Amerika zu dienen. Dies war während meiner Besuche. Er war Amir, als ich dort zu Besuch war. Ich war 3-mal in Amerika. Mit großer Freude begleitete er mich auf meinen Aufenthalten und organisierte alles. Weiter sagt Mirza Maghfur Sahib, seit einigen Jahren war er aufgrund von Krankheit seine Gehmobilität eingeschränkt. Doch er erfüllte seine Pflichten als Amir stets mit großer Freude in vollem Umfang. Seine Gespräche bestanden zum Großteil aus den Begebenheiten des verheißten Messias al-Islam. Wenn er Gespräche führte, so gab er Referenzen aus den Büchern des verheißten Messias al-Islam. Das zeigte seine besondere Bindung zu Huzur a.s. Er hatte eine sehr starke Bindung zum Khilafat und die von Gehorsam geprägt war. Weiter schreibt mir der aktuelle Amir Sahib aus Amerika, jede Anweisungen, die von ihnen, also von Huzur a.s. kamen, versuchte er sofort an die Mitglieder der Jamaat weiterzugeben. Auch ich habe gesehen, wie ich bereits sagte, dass sein Gehorsam gegenüber Khilafat beispiellos war. Er gab seine Meinung mit großer Freude auf. Er gab seine Meinung sehr bereitwillig auf, wenn von dem Kalifen etwas kam. Möge Allah ihm verzeihen und barmherzig sein und seinen Rang erhöhen. Möge Allah, der Allmächtige, auch seine Kinder beschützen und ihnen ermöglichen, seine Tugenden aufrechtzuerhalten. Amin. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.